So groß sind Ruffy und die Strohhüte Part 3 Lauren hat Zorro, ich habe schon auf dich gewartet Im Alter von 19 Jahren, also vor dem Timeskip, ist Zorro 1,78 groß Und zwei Jahre später erreicht er eine Größe von 1,81 Der wächst einfach im Alter von 19 bis 21 nochmal 3 cm Und ich wachse einfach kein Zentimeter mehr seit ich 15 bin Aber 1,81 ist auf jeden Fall solide Dann haben wir Sanji, der mit 19 1,77 ist und mit 21 1,80 Damit ist er einfach 1 cm kleiner als Zorro Also wenn ich er wäre, würde ich direkt 1 cm einfach lügen So genau, misst jetzt auch keiner Aber vielleicht macht er ja den Zentimeter woanders gut Abschließend tun wir heute mit Franky Super Der vor dem Timeskip 2,25 ist, das ist schon ziemlich big Und nach dem Timeskip 2,40 durch ein paar Modifikationen Was eigentlich schon ziemlich groß ist und Brook ist einfach nochmal 37 cm größer What the fuck Und damit war's das für heute, folgt mir, falls ihr den nächsten Part nicht verpassen wollt